Ein guter Kaffee beginnt mit einer gesunden Pflanze. Von der Sonne geküsst, getrocknet und handverlesen machen sich die Bohnen auf die Reise, um den Gaumen der Kölner Kaffeeliebhaber zu schmeicheln. In Kölns Top-Adresse für hochwertige Espressomaschinen und ausgezeichneten Kaffee. Doch erweisen wir der Bohne den Respekt, den sie verdient, indem wir die feinsten Aromen aus ihr herauskitzeln, indem wir sie mit allen Sinnen zelebrieren. Über unseren Tastsinn, unsere Augen, unseren Geruchssinn und zu guter Letzt mit all unseren Geschmacksnerven. Kaffee ist mehr als ein Getränk. Er ist der Brennstoff unserer Kreativität und versüßt uns jede Sekunde mit unseren Freunden. Es geht um mehr als die richtige Maschine zu finden. Es geht darum, Kaffee zu zelebrieren.